Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute gibt es nach längerer Zeit mal wieder ein XXL-Rezept von mir. Diesmal machen wir ein gigantisch großes Toffifee. Dafür brauchen wir zunächst eine ziemlich große Haselnuss. Die werden wir aus karamellisiertem Zucker und gehackten und gerösteten Haselnüssen herstellen. Also als erstes 75 Gramm Zucker bei mittlerer Hitze schmelzen lassen. Sobald der Zucker komplett geschmolzen ist und eine schöne dunkelbraune Farbe hat, die Hitze ausschalten, 75 Gramm geröstete und gehackte Haselnüsse dazugeben und alles schnell miteinander verrühren, bis alle Haselnüsse mit einer leichten Zuckerschicht benetzt sind. Die Haselnussmasse anschließend mit einem Löffel in 2 Mulden einer Halbkugel Silikonform füllen und so gut es geht glatt streichen. Sobald der Zucker etwas abgekühlt ist, kann man zusätzlich noch mit den Fingern alles etwas begradigen und dann zur Seite stellen und komplett auskühlen lassen. Als nächstes eine kleine Pfanne mit einem Durchmesser von etwa 20 cm mit etwas Öl einfetten, danach möglichst glatt mit einem Bogen Frischhaltefolie auslegen und hier drin lassen wir gleich die heiße Karamellmasse auskühlen. Für das Karamell anschließend 250 Gramm Zucker, 75 Gramm Traubenzucker, 50 ml Wasser und 200 ml Sahne in einen großen Topf geben, alles gut miteinander verrühren und dann unterrühren, bei mittlerer Hitze erwärmen, bis das Karamell anfängt zu köcheln. Sobald es köchelt, aufhören zu rühren und jetzt bei mittlerer Hitze für etwa 6 bis 7 Minuten köcheln lassen. Die Temperatur dabei immer mal wieder mit einem Zuckerthermometer kontrollieren und sobald wir eine Temperatur von 125 Grad erreicht haben, das Karamell vom Herd ziehen, dann einen Esslöffel Butter dazugeben, etwa 25 Gramm, den Topf vorsichtig hin und her schwenken und die Butter im heißen Karamell schmelzen lassen. Danach in die vorbereitete Pfanne gießen und das Ganze jetzt etwa eine Stunde bei Zimmertemperatur und anschließend nochmals eine Stunde im Kühlschrank komplett aushärten lassen. Danach benötigen wir eine Müslischale, um dem Toffifee die richtige Form zu geben. Die Karamellplatte jetzt an der Frischhaltefolie aus der Pfanne heben und anschließend Samtfolie bis hoch zum Rand in die Schale drücken. Überstehende Ränder einfach mit einem scharfen Messer oder einer Schere abschneiden. Und wenn das erledigt ist, die beiden Haselnusshälften zu einer Kugel zusammenfügen und in der mit Karamell ausgelegten Müslischale andrücken. Als nächstes bereiten wir die Nuss-Nougat-Creme zu, dafür 300 Gramm schnittfeste Nuss-Nougat-Masse und 75 Gramm Nutella in einen Topf geben, bei niedriger Hitze erwärmen und unter ständigem Rühren schmelzen lassen. Danach vom Herd ziehen und die flüssige Nougat-Masse einfach in die Schale gießen, bis die Müslischale komplett damit gefüllt ist. Danach vorsichtig hin und her rütteln, damit sich die Creme gleichmäßig verteilen kann und jetzt zum Aushärten für 4 bis 5 Stunden in den Kühlschrank stellen. Danach das Toffifee an der Frischhaltefolie aus der Schale heben, vorsichtig auf die Arbeitsplatte stürzen und die Frischhaltefolie abziehen. Das Riesentoffifee anschließend einmal drehen und danach fehlt im Prinzip nur noch der Schokoladenklecks. Dafür 125 Gramm Zartbitterschokolade schmelzen, in einen Spritzbeutel mit kleiner runder Lochtülle umfüllen und von der Mitte her mit kreisenden Bewegungen auf das Toffifee spritzen. Die Schokolade aushärten lassen und so sieht das fertige Toffifee dann aus. Zum Vergleich habe ich ein Toffifee in Originalgröße daneben gelegt. Da ich das Riesentoffifee verschenken will, kann ich euch jetzt leider nicht zeigen, wie es von innen aussieht und auch leider nicht reinbeißen, so gern ich es auch machen würde. Aber vielleicht poste ich zu einem späteren Zeitpunkt mal ein Bild davon bei Instagram. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Schreibt mir in die Kommentare, was ihr als nächstes sehen wollt. Viel Spaß beim Nachmachen. Bis zum nächsten Mal.